Was brauchen wir überhaupt, das Lächeln? Jetzt werden manche denken, ja, also wenn ich krank bin, wozu soll ich denn lächeln? Mir geht das nicht so gut. Warum soll ich denn lächeln? Genau, setzen Sie so ein Lächeln auf dem Gesicht, am Anfang wird es ganz komisch aussehen. Wir haben Gewohnheiten, nicht zu lächeln oder viele. Ja, weil, oh, das Leben ist ja so schwer, das Leben ist ja so, ja, ich muss meine Last tragen, ich muss meine Krankheiten und wozu denn lächeln? Und genau das ist es, dass zuerst müssen wir lächeln, damit wir in eine andere Stimmung kommen. Damit wir in einen anderen Zustand kommen, ja, schon in den Zustand der Gesundheit, der gute Laune, Freude, Glück. Ja, dann fängt das Gehirn auch, Hormone auszuschütten. Hormone, das ist erstmal das Dopamin. Wenn wir lächeln, dann tut das Gehirn Dopamin ausschütten, das ist ein Hormon des Glücks, ein Glückshormon. Und dieses Glückshormon, der geht vom Gehirn in das Blut, vom Blut, mit dem Blut in die ganzen Innenorgane. Und die Innenorgane, die werden viel, viel schneller gesund, als wenn wir nicht lächeln. Ja, also dieses Hormon ist ganz, ganz wichtig und es wird nur ausgeschüttet, wenn wir in einem glücklichen Zustand fühlen. Dann wird noch was ausgeschüttet und zwar, das ist ein Hormon der Verliebtheit, Hormon der Liebe. Und das ist das Oxytazin. Oxytazin, das ist auch so ein Hormon, welches ausgeschüttet wird in das Blut und vom Blut in die Innenorgane. Auch da werden wir wesentlich schneller gesund. Wir fühlen uns in einem ganz anderen Zustand, als wenn wir mit Herunterhängenden durchs Leben laufen. Am Anfang wird es ein bisschen komisch aussehen, dieses aufgesetzte Lächeln. Aber mit der Zeit wird es immer natürlicher und immer selbstverständlicher. Und es erfreut natürlich auch mich, wenn Sie Ihr Lächeln mir schenken und sich selber zu lächeln. Ja, und da die ganze Zeit, ich werde Sie den ganzen Kurs hindurch, Sie immer wieder erinnern, bitte lächeln, bitte lächeln. Diese Worte werden Sie wahrscheinlich von mir tausendmal hören, weil das so wichtig ist. Ein Lächeln auf dem Gesicht. Vielen Dank. Vielen Dank.